Du entkommst mir nicht, glaub's mir. Oh, Lag, Lag. Riesen-Lag, Epic Lag. Schau da. Tschüss. Aber gefustet habe ich die. Oh, da hat's eine Netherfestung. Geile Sache. Boah, übelst fette Netherfestung. Shit, das ist ja nicht normal. Das heisst, ich tue jetzt mit Fackeln den Weg markieren zu unserem Zurück. Nein, eigentlich könnte ich auch einen Way. Nein, ich mache jetzt keinen Waypoint. Oh, da hat's ein. Jö, zwei Slimes. Wie herzig. Boah, Lag. Was Lag? Mit Lag. Wir müssen dann da unbedingt einen Weg machen zu unserer Netherfestung. Ich weiss noch, was durchgeht, hoffe ich. Man kann sogar auf Soul Sand Fackel setzen. Wow. Wegen dem kann man gleich nicht so schnell säckeln. Nein, man kann nicht so schnell säckeln, aber man kann säckeln. Ja, aber es bringt dir einfach nicht wirklich viel. Sicher bringt es dir etwas. Du bist viel schneller als die scheiß Zombie-Pigments. Du, das machst du fabelhaft. Jetzt müssen wir einfach da noch rauskommen irgendwie, gell? Du musst einfach nicht mehr reinkommen. Aha, das ist dein Ziel. So, ich gehe. Mit was sollen wir unseren Weg markieren? Mit Döner. Nein. Mit Dreck. Ich tue ihn bis jetzt einfach mit Dreck markieren. Nein, mit Fackeln ist das, glaub ich, schon gut. Ah, Scheiss. Nein, ich mache jetzt einen Weg mit Dreck. Super, du. Nein, mache ich nicht. Das sieht scheiße Kannst du noch mit aus. Kobel machen? Eben, aber dann müsst ihr zuerst zurückrauchen und Kobel holen. Ja, warte, ich kann dir da ein bisschen. Viel kann ich dir nicht Ja, geben, dann aber ein ich gehe gescheiter zurück. Oh, ein Gast. So. Warp Home. Welcome. Ja, sehe ich auch so. Boah, leck. Leck, es laggt. Ich gewusst, es laggt. Wie ist denn die Lage? Ja, es lag. Ja. Schon. Ich nehme jetzt einfach mal 3 Stacks Kobel mit. Warp Home 2. Oh, ich kann es sogar richtig eingeben. Bin ich nicht Chef? Oh, so stark. Du bist außerordentlich stark. Eben. Stark. Ja, vor allem stark. Kennst du den Ausdruck nicht? Nö. Ich auch nicht. Hehehehe. Der ist so schambar witzig. Also eigentlich würde es einfacher gehen, wenn wir würden den Döner machen. Uns Vollgas dort hinten durch würden graben. Eben, wir graben das Vollgas dort hinten durch. Soll ich mal anfangen? Das wäre, glaub ich, einfacher, ja. Schau, du musst Wo durch? Wo ist denn die Netherfestung? Geh mal einfach den Fackeln an. Easy. Ich möchte ich mit dem Weg etwa weiss. Ich hasse Soul Sand. Ich auch. Dann können wir da unseren coolen Weg wieder abgraben. Workbench. Stock. Ja, da kannst du dich also easy schon durch den Berg durchgrabulieren. Hast du sie gesehen? Nein, aber ich sehe den Weg. Ja, aber dann musst du mal die Netherfestung anschauen, es ist richtig episch. Du musst. Ich weiss, dass ich muss. Sonst bin ich enttäuscht von dir. Irgendwie ist das gerade ein bisschen die falsche Musik, habe ich das Gefühl. Wieso los ich gerade Cinderella oder was? Nein. Ein Scheissdreck los ich. Skyrim Music Mix of. Nein. Da. Das ist wissen. Aha, da ist sie. Ja, jetzt muss ich gar nicht. Wow, die ist ja easy fett. Gell, die ist fett. Habe ich ja von Anfang an gesagelt. Gediert. Ja, gediert. Am Sami Khedira habe ich's gediert. Hehehe. Hey, jetzt sag ich dir. Ja. Schon. Wir könnten eigentlich einen Warp machen. Boah, es ist easy laut. Was? Meine Musik. Mann. Was ist? Oh nein, jetzt müssen wir noch Holzschaufeln machen. So blöd. Oh, da jetzt irgendwo einen Schwabbel. Ein Schwabbel? Ich habe schon ein paar Schwabbels gesehen. Ich habe schon ein paar gekillt. Ich Herzkind. Wo bist du? Hu, ha, he. Der Karl ist ein Reh. Hu, ha, he. Er frisst Schnee. Boah, es laggt grad. Keine Ahnung, irgendwie ist es dauernd am Laggen. Am Laggen. Was? Heute liegt irgendwie der Wurm drin. Ja, voll. Der Ohrwurm. Mindestens. Wenn, So, jetzt haben wir sogar noch 15 Meter Ziegel. wenn nicht der Bandwurm. Haha, wie lustig. Gell, der ist lustig. Der ist unwahrscheinlich komisch. Schon. So, dann kicken wir mal das da rein. Oh, Verschiss, wir müssen da den gleichen Und die Weg machen. Netherwest ist wirklich easy eins geil. Ich könnte uns da irgendwie eine Basis reinhacken oder so. Hast du gehackt, wir uns dort eine Basis drin? Und noch ein Portal. Warum? Keine Ahnung. Es ist so übel unnötig. Wir könnten das da wirklich direkt gerade durch den Berg durch. Ja, das mache ich. Wow! Das ist bei mir. Aha, okay. Warte. Wow. Nicht auf mich. Stirb. Hast du mir das Leben abgezogen? Oh, ouch. Oh geil, gib mir Böhnli, Mann. Gib mir Blingels. Boah, wieso laggt sie jetzt? Hey! Ah. Nein, wir kommen da nicht durch. Das heisst, ich grab mich jetzt einfach dort oben mal weiter. Ja, ich weiss, der Kobbel, den ich jetzt dort angesetzt habe, ist unnötig, aber das ist ja gleich, oder? Ich grab mich jetzt einfach da gerade durch den Berg. Es geht sowieso in die Hose. Wo bist denn du? Irgendwo. Ah, easy. Stirb, du Susan. Ich höre etwas brennen. Ah, da hinten. Ich höre brennendes Zeug. Du hörst Brennnesseln. Nein. Nicht. Du weißt, dass du mehr links müsstest. Schon. Egal. Ich grab mich jetzt da. Ich bin durch. Boah, das ist überhaupt noch nicht weit. Wieso bist du da einfach gerade runter? Ja, weil ich wollte schauen, wo ich bin. Und dann bist du einfach da gerade. Easy. Ja, warum nicht? Und wo bist jetzt du? Ja, da, wo es da der Berg durchaufgeht. Aha, Auskundschaft, auf Deutsch gesagt. Ja, schon, ja. Was hast du schon erwartet? Diese WC Kate? Mhm. Ich bin eigentlich genau am richtigen Ort rausgekommen. Ah nein, du musst geradeaus weitergraben. Nein, du musst links und dann einfach geradeaus weitergraben. Easy, ich gehe jetzt einfach da mal. Links. Jetzt einfach mal ein Ab. Abgebügelig gemacht. Ja. Wenn mich hörst rumhüpfen, dann bin ich's. Ja, da wärst du nie drauf gekommen. Nein, so Weisheiten. So gescheit überlegen kann ich eben nicht. Ich höre da irgendetwas graben. Das könnte fast nicht ich sein. Nein, das bist wahrscheinlich nicht du, das ist wahrscheinlich ein Pigman. Der mit seinem Schwert ein bisschen am Rumfuchteln ist. Ja. Nein, ich höre da eigentlich niemand graben. Du sag mal, schaffst du es? Karl? Mhm. Bist du am Arbeiten? Wow. Bist du's? Ja, genau bei einem Lavasee. Was? Das ist aber nicht gut. Ich sehe die Festung. Ah, du siehst sie? Mhm. Was? Du bist ja so weit vorne. Was? Wo bist du? Boah, die Festung ist übel fett. Solltest du mir nicht sagen, du bist da unten irgendwo? Ja, Kabu, schau da hinten. Du, das gibt im Fall schon wieder einen Ausschnitt. Ah, dort Ja. bist Sorry, du. Ja, schon gut. Karl. Ich würde ein bisschen Gebau. Schau da. Ah ja, voll. Da geht's rein. Und dann warte jetzt mal da, das gerade so. Und dann müsste ich es nachher nehmen. Ich habe das Gefühl, es ist jetzt eine Zeit für eine Aufnahmepause. Ja, ich würde auch sagen. Jetzt sind wir ja da in der Kommen wir Festung da rein, das super ist genau gut. drin rein. Das ist geil. Gut, dann machen wir da eine Aufnahmepause. Genau da voll in der Festung rein. Genau. Ist easy. Also, wir danken uns für das Zuschauen unsererseits von euch da wirklich. Du hast jetzt keine Ahnung, was los ist. Nicht wirklich, nein. Nein, merci fürs Zuschauen, fürs Zuguckere, boah, es laggt. Fürs Abonnieren, Ja. fürs Likere und fürs Finger aufere. Ja, fürs Finger auf. Ganz wichtiges Finger aufere. Und ja, dann. Und ja, dann sehen wir uns da bei der nächsten Aufnahme, da bei Jobercraft. Komm, du musst noch deinen Dance ablassen. Ja, genau. Also, ciao zusammen, bis zum nächsten Mal.